Hallo, ich bin's Anna. Ich bin Laura. Und ich besuche heute Laura in Glasgow, wo sie ihr Auslandssemester verbringt. Und ich dachte, wir könnten ein schönes Spiel spielen. Und zwar versuchen wir Sprichwörter zu erraten. Und zwar Jordi-Sprichwörter, das ist der Dialekt, den man in Newcastle spricht, und schottische Sprichwörter. Und der jeweils andere soll erraten, was das bedeuten soll. Und Laura fängt an. Mit dem Schottischen. Mit dem Schottischen. Okay, das erste. Was für dich ist. Es klingt so ein bisschen wie, was für dich ist. Ja. Also was für dich ist. Ja. Will go past you. Will not go past you. Will not go past you. Okay. Also wahrscheinlich so was wie, was für dich bestimmt ist, wirst du auch erhalten oder so. Ja. Ja. So ungefähr passt es schon. Ja. Hold your wish. Also es klingt so ein bisschen wie, how do you wish. Oder sowas. Gar nicht. Ist das... Okay, sag es mir. Das ist so ein bisschen wie, sei ruhig so ein bisschen. Ah. Ah. Shut up. Halt deine Kusche. Ja, genau. So ungefähr. Ja. Es klingt doch ähnlich. Ja, ja. Wenn man es weiß, dann. Aber vorhin nicht. Das nächste. You're going to the dancing. Also wahrscheinlich sowas wie, gehst du in den Club? Ja. Okay, cool. Hm. Hm. Or your bumps or the windy. Hm. Irgendwas so wie, in die Richtung. Okay, das klingt... Irgendwie... Das klingt so wie Windy. Am Ende das Wort. Hm. Windig. Nein. Ja, weiß ich nicht. Äh, das ist so ein bisschen so quasi, äh, you're chucking rubbish. Also, du erzählst total Will. Aha, okay. Sag es noch mal. Klingt halt überhaupt nicht so. Klingt halt doof. Und das allerbeste, Skidalev. Also, es... das klingt sehr lustig. Es heißt bestimmt sowas wie Geh weg. Fuck off. Ja, go away. Skidalev. Okay, ein anderes Schottisches, das sagen die hier auch wirklich häufig, ist You do not hit sin. Ah, du gehst mir auf die Nerven oder so. Ah, okay. Ja. Na toll, jetzt haben wir alles. Danke schön, du Holographen hast. Jetzt sagst du einfach straight die Antwort. Was ist das? Welcome to the world. Welcome to CosmoEaks.